Der Drache. Ein Gedicht von Konrad Weiß. Gelesen von Rose Macarroll. Gaukelwerk zu Häupten mir, meines müden Sinns panier, Stößt von eines Knaben Griff, in die Lüfte wie ein Schiff. Wallend mit dem Segler dort, unerlassen fort und fort, Meiner Seele bildgeschwind, hebt ein Fittich in den Wind. Zartes Ding im Himmel sein, das ein Kind nun fern und klein, Zu sich und zur Erde zieht, wilde Ruhe, die mich flieht. Weile, denn das Himmelstor tritt geschlossener hervor, Ehern hängt der Erdensaum, rings im grenzenlosen Raum. Keine Regung, die mehr blieb, aus dem hauchhaft leisen Trieb, Stetiger die steile Bahn, fährt das Schiff gen Himmel an. Fortgelockt vom schwanken Bild, hohe Dauer, ferne mild, Ist der Geist im reinsten Flug, dinglich Wesen nie genug.